Unser Kanal von Flomi Lies und ja, dann machen wir mal. So, Jetzt wir machen ein schönes Kamin für Barbies. so, dafür brauchen wir erstmal so eine Kiste von Oreo, Aha. eine Kiste von Olia von Garnier. Wir haben schon hier gemacht auf der Mitte, ne? Aufgeschnitten, ja. Und auch eine andere die ist von Agua Komplett Make-up von Yokura, ne? Und jetzt auch, wir brauchen so ein bisschen Gutpapier, ja, bunten Papier. hier braune Ja, Farbe. braune Farbe, so ein bisschen hautfarbig, weiß und so eine Farbe. Aha, und das ist Cremefarbe. Cremefarbe. Ja, und das ist auch aus Papier. Ne? Aha, genau. Und jetzt wir brauchen auch diese Dekosteine. Ne, das ist so schön. 2 Sorten von Kleber, eine starke Kleber, Topkleber und die andere ist eine Bastelkleber. Fischlein. Aha. Dann haben wir hier noch so Das ist eine Kugel zur Dekoration machen. ja. Ne? Und auch Schere natürlich. Ne? Auch eine Lineal. Das ist auch ein bisschen Stücke von Holz und ein Lego. Und es stimmt, das ist alles. So, jetzt